Servus, griaß eich, hallo und Namaste. Die Asana-Wiegeposition weihnachtlich gestalten, hab ich mir gedacht, das kannt gut passen. Die Maria wiegt liebevoll das Jesukind in den Armen. Dazu fangen wir mit dem rechten Fuß an. Den nehmen wir liebevoll in den Arm und dürfen unser Bein wiegen, schaukeln, was gut für unsere Hüftgelenke ist. Und dasselbe machen wir natürlich auch genauso liebevoll mit unserem linken Fuß. Liebevoll wiegen, wie es die Maria mit ihrem Jesukind macht. Probiert es einmal. Vielleicht auch mit eure Kinder, weil die kennen das bestimmt. Servus, pfiat eich und Namaste.